Fischer, gebenna Grazia, der nun Fischi Gobi. Griechenland, damit verbinden die meisten hierzulande die Lieder von Mikis Theodorakis und vor allem ein Instrument, Bouzouki genannt. Doch steht die Musik von Mikis Theodorakis am Ende einer langen Volksmusiktradition, aus der er seine Motive bezog. Von einer dieser Volksmusikströmungen, die das Werk von Theodorakis entscheidend beeinflusst hat, soll hier die Rede sein, der Rebetiko-Musik. Einige typische Lieder dieser Gattung möchten wir Ihnen vorstellen. Teils in neueren Produktionen aus den 60er Jahren, wie das eingangs gespielte Stück Frango Siriani von Marcos Mambakaris, teils in älteren Aufnahmen aus der Zeit zwischen den Weltkriegen. Die Rebetiko-Musik, wie sie heute in Griechenland aus jeder Musicbox dröhnt, in Athen wie im letzten kleinen Dorf, war jahrzehntelang verpönt, gelegentlich sogar verboten. Kein Wunder bei der etwas anrüchigen Herkunft dieser städtischen Folklore. Wenn sich auch ihr eigentlicher Ursprung nicht genau ausmachen lässt, zurückverfolgen lässt er sich jedenfalls bis in die letzten Jahrzehnte des vorigen Jahrhunderts. Die ersten Rebetika waren Lieder der Subkultur des Lumpenproletariats der Hafenstadt Piräus. Lieder der kleinen Gauner und Ganoven, der Taschendiebe und Hehler, der Zuhälter und Haschestieler. Nach ihrem Inhalt vergleichbar am ehesten noch den französischen Chansons des Apaches, jenen Ganovenballaden, denen um die Jahrhundertwende Aristide Bruyant in den Café Concert von Paris zu großer Popularität verhalf. Gesungen wurden die Rebetika beim Haschischgenuss in einer der vielen Teke genannten Rauschgifthöhlen, wo man sich um die Wasserpfeife, die Nargile, versammelte. Haschisch war in Griechenland bis zum Ende des vorigen Jahrhunderts legal. Streng verfolgt wird das Rauchen von Cannabis erst seit Ende des Ersten Weltkriegs. Rebetika sang man auch in den Gefängnissen von Aegina und Nafplion, wie zahlreiche überlieferte Lieder bezeugen, oder in der berüchtigten Festung von Jedikyle in Thessaloniki. Die meisten dieser frühen Lieder handelten, wen wundert's, von den Auseinandersetzungen mit der Polizei, von der verhassten Obrigkeit, von den Gefahren des Gewerbes, von Messerstechern und Pistolenhelden, vom Schmuggel und vom Glücksspiel mit Würfel und Karte. Aber auch von der Ehre der Ganoven, der Rebetes, wie sie sich gelegentlich nannten, ein Wort ungewisser Herkunft, das dem Rebetiko den Namen gab. Die Mehrzahl dieser frühen Rebetika ist nur mündlich überliefert und wurde, wenn überhaupt, erst in den 50er Jahren und später auf Schallplatten aufgenommen. Wie etwa das folgende Lied vom Jackendieb, das Yorgos Mouflouselis singt. Ein schlauer kleiner Gauner fand einst eine Jacke und nachdem er sie durchsucht hatte und kein Geld darin fand, wollte er sie verkaufen für ein bisschen Taschengeld. Doch welch unglücklicher Zufall, sein Chef kam gerade vorbei und rief, das ist ja meine Jacke. Haltet ihn doch nicht fest wegen einer alten Jacke. Er hat sie nur gefunden, nicht geklaut, der arme Kerl. Er wird es auch nicht wieder tun. Er ist doch ein guter Junge. Υπότιτλοι AUTHORWAVE
Είναι καλό παιδάκι.